Yes. Hallo? Oh, jetzt. Jetzt geht's. So. Sali zsamme. Ah, jetzt. Sali zsamme. Ich habe lange nichts mehr hier gemacht. Aber ich hab gedacht, ich tu jetzt einfach streamen. Und zwar. Oh, ich bin so müde. Und zwar tue ich. Also ja, ich habe lange nichts mehr gemacht auf dem Kanal. Aber meine Idee ist, mal wieder anzufangen. Und zwar langsam und schön und ja. Und dann habe ich gedacht, ich tue sowieso jetzt hier, ich gucke jetzt sowieso hier am PC. Ich dachte, ich tue jetzt ein bisschen mischen. Für die, die gewusst haben, wer ich eine Band. Wir sind gerade am Aufnehmen. Und ich mache auch noch gerne jetzt Testmixes. Schlussendlich macht der Mix jemand anders. Ist ja gut so. Aber ich kann üben mit dem ganzen Rohmaterial und das ist so gut, dass ich das üben kann. So. Ich muss aber hier noch ein bisschen anpassen, das ist hier blöd sonst. Ja, OBS brauche ich eigentlich, ja, eigentlich nicht. So, kann ich das so machen? Ja, geht. Jetzt tun wir das so machen, dass ich das kann lesen kann. Geht. Also. Läuft das überhaupt, wenn ich drauf drücke? Ja. Haha! Etwa hier drauf. Keine Ahnung. Da ist aktivieren. Ey, ah, hier. Wackelt natürlich nichts. Wir müssen gerade schauen, wie am besten. Wie sich. Alter, wieso geht das nie? Immer wenn ich etwas machen will, geht's nicht. Ja. Ist aber so ein super Programm, wo ich alles muss da schauen. Alles muss einstellen. Es geht! Aber ich muss meine Buffer Size ein bisschen anpassen. Okay. Ah, machen wir. 1000. Ich kann nicht rechnen. Ey. Rechner. 1028 mal 2 mal 2 gibt 4111. 4100. Jetzt weiß ich schon die Zahl nicht mehr. Yes, ist gut. Also, es stehen Dog Shit. Bis jetzt. Bis jetzt. Bis jetzt. Ich müsste dann bringen. 2028 mal 2 Gibt 56. Oh shit, 56. Ich hoffe, das geht euch. Gut, ja, ich fange einfach an. Und zwar, die wir, oh shit, auch mal ein bisschen ordnen, weil das ist einfach eine Huren Scheiße. Da. Die wir alle da drin, in denen, die wir alle da drin. Es halt so machen, die alle da drin, dass wir Ordner haben, wenn einmal das funktionieren würde. Ordner. Oh. Nein, hä? Ja, natürlich geht das jetzt da. So. Sind alle in dem Ordner. Alle Ding. Und dort wird das als Mix deklarieren. So. Das kann wieder ziehen. Und dort gehen wir hier drüber. Drums. Drums machen wir eine Farbe. Können wir hier einstellen. Wo ist das? Track Color to one random color. Nachher müssen wir bei Gitarre einen Folder machen, dass nur die Gitarre-Sachen da drin sind. Und das sind recht viele Gitarre-Sachen. Ja, so. Jetzt tun wir das da drin schieben. Und dann wir Gitarre. Zack. Und dann können wir eine Farbe ziehen, weiße. Nein, ich will eine andere Farbe. Das ist ja genau gleich wie die andere Farbe, Kollege. Ja. Und dann machen wir noch eins für Vocals. Das sind sehr viele, sehe ich gerade. So, und die tun wir auch noch in ein Folder drin. Wo ist der Bass? Ah, Bass ist da. Bass müsste der eigene Ding. Es ist aber. Was die wird so da. Ich kann das nicht gerne, aber mach, was du willst. Ey. Track. Color. Wieso nimmt sie mir so blöde Colors? Blöde Farbe, shit, ey. Noch Bass, die wir auch noch Farbe ziehen weisen. Wehe, das ist grün. Ah, schon besser. So. Wir haben hier 31 Tracks. 31 Spuren. Mit was ich gerne anfange, ist eigentlich einfach nur mal, also hier sind die ganzen Effekte und so drauf. Ich habe ein paar Effekte schon drauf, zum Beispiel schon bei Gitarre, dass man halt Gitarre-Sound hat. Das aber so. Das ist der Clean Guitar Sound. Und da tun wir das wieder drin. Genau. Und dann geht's wieder. Gut. War nicht der Echo-Ding drin? Wo ist denn der Delay eigentlich? Ich finde das schon noch so raus. Oder Delay, ja. Die wäre gerade da drauf. Okay. Und ja, fahren wir doch weiter mit dem Shit. Und zwar fangen wir mit den Drums an. Und da tue ich aber schon Ding drauf. Endlich brauche ich das da brauche ich endlich fast gar nicht. Weil das da brauche ich nur für Play zu drücken. Also, ja. Gut. Ja, Vollbild. Okay. So. So, fangen wir mit den Drums an. Dann haben wir einen Teil, wo viel Drum gespielt wird. Isa. Es ist gerade einfach alles over the place. Und ich habe jetzt Effekte drauf, weil. Hallo? Where are you? Ja, natürlich da. I, so. Die Effekte drauf. Alter, die. Ja, da. Wo? So. Die Effekte drauf, weil das bräuchte es halt sehr. Effekte. Effekte und so bräuchte es halt sehr. Und das ist noch wichtig, Effekte. Seht ihr? Ha! So. Die wieder hier. Und dann haben wir der SSL EV2 Channel auf die Kick. Die hier drauf tun. Da brauche ich keins. Tue das da drauf. Dann seht ihr, man kann viele Scheiße einstellen. Was ich gerade mache, ist einfach mit dem Ding anfangen. Gehen wir Drums. Gehen wir. Das ist jetzt aber keine gute Einstellung. Kann ich mir das ein bisschen schauen, was ist eine gute Einstellung und so. Eine, wo viel Kick. Das ist aber Kick Out. Haben wir die Kick Out Einstellung so gemacht wurde ist und dann hören wir das in Solo. Und das Ding ist wieder weg. Weißt du, das müssen wir anders organisieren hier. Und die Kick ist wieder weg. So. Dann hören wir gerade rein. Die Sache ist, ob ich aggressiv will gehen. Auf einmal. Ich will das ein bisschen tief tun, weil sonst das ist einfach viel zu laut. So. Aber man kennt ja nichts. Nachher so. Schlussendlich müssen die nicht so laut sein. Jetzt nicht das Gate machen. Das Gate ist, dass aber die Szene kehrst und kehrst. Und dort auch ein bisschen aggressiver setzen. Also die ganz aggressiv setzen, nachher gar nicht im Brei. Ja, ich will aber nicht hier zu aggressiv machen. Ich das ganz abstellen, weil es geht der lange Sound weg vom Kick. Bis jetzt gefällt es mir. Jetzt gehen wir grad hier. Haben wir den mit. Das ist für hier. Das markiert. Das ist punchier. Da könnte ich ein Gate drauf kriegen. Soundet das so? Dass der Punch hast. Und das ist ein Kick-Out eingestellt gewesen, Gott. Das Kick in sie. Jetzt kommt ein leiser Teil, wo kein Ding kommt. Ist das Loop, sonst geht das nicht. Hä? Junge. Was machst du da? Hä? Ah. Alter. Ob ich es aggressiver will, ist die andere Frage. Ich lasse es so. Weil, ja, es ist halt so blöd. Machen das nicht. Und dann gehen wir über, was ist das? Snare Top. Das sind wir so. Den haben wir gut, also. Also kein Problem. Jetzt einfach ein bisschen Brig an. Und dort wir das bypassen. Ich das gleiche hier. Aber noch eine andere Einstellung. Und zwar, wir bekommen Snare Ding, also ein Snare unter der Snare, weil das so Brüche, gell? Aber ja, dort eine andere Einstellung, keine Ahnung, wo ein Snare, ja, es ist alles Snare Top. Brauche ein Snare Down, unter der Snare brauchen wir eine Einstellung. Snare Bottom. Und dann das ist so. Da muss so kein Skate drauf, weil man der Teppich will. Vielleicht ist das so gut. Zusammen tut das so. Meiner Meinung nach müsste es ein bisschen snappy sein in dem Lied. Was kann man aber alles einstellen. Ich denke, das mehr so. Oder ein bisschen. Teppich. Also wir können sowieso Einstellungen so. Und Solo, das ist gut. Das ist ein Mikrofon mit im Raum, das nur der Raum aufnimmt. Das macht man so anscheinend. Ein Ding. Dann haben wir einen Drum Room Mic. Weil das wichtig ist. Drum Room haben wir hier eins. Und dann ich das wegnehmen, der Kompressor. Keine Ahnung, wo muss Cable drin. Hier ist kein Skate drin. Braucht es nicht. Gehen wir weiter. Gehen wir zu den Toms. Because Toms are wichtig. Floor Tom. Ich get the Floor Tom. Ich habe so viele Floor Toms für lang gar nicht gebraucht, nämlich. Ah, ich muss sogar schauen, die gebraucht werden. Die waren nur immer gebraucht, ja. Ah ja. Dann müssen wir halt der Gate am besten beziehen. Gut. Und, oh shit. Oh shit, oh shit. Da machen wir das Gleiche. Gut. Das ist so etwas, was ich nicht gerne habe, aber Home, Hi-Hat. Wenn schon alle unbedingt aufnehmen, bin ich der Meinung, das muss man nicht aufnehmen. Hi-Hat Cleanup. Ja, es geht nicht. Fast nicht geht. Overheads machen wir gerade hier eins. Nochmal kopieren. Hast du viel kopieren und einfach installieren und so shit. So, die Overheads so. Dann nehme ich die Dinge raus. Ah. Seven right. Ah, jetzt habe ich Mono eingelesen. Scheiße. Dann haben wir das von der Hi-Hat. Ich glaube, das ist genug. Ah, jetzt kommt's, jetzt kommt's, jetzt kommt er, jetzt kommt er. Ah, das bringt nichts. Gut. Die Drums sind ungefähr so eingestellt, wie ich will. Kommen wir zu den Vocals. Und da tue ich. Oh Einfach die draus, die drin sind. Das lernt. Nein, das tun wir auch draus. Das tun wir auch draus. So. Gitarre machen wir nachher. Vocals. Ist es Lieblingsplugin natürlich. Dann wäre das da hier. Und da gibt es sehr geile Vocal-Einstellungen. Also ich habe es sehr gerne. Die sind super, die Einstellungen. Und beim Audio und so, die werden ein anderes einsetzen. Wir lassen den gerade Backing Vocals. Die auch Backing Vocal. Ich mache ein Ding Vocal. Gut, nachher tun wir einen Kompressor drauf gehen. Und zwar heisst der Kompressor richtig. Ich weiß aber nicht mehr, wie der scheiß Kompressor heißt. Ah, hier. CLA 76. Und dann haben wir In Your Face Vocal. Und das zweimal. Und beim Otti und beim Lucky nehmen wir eher ein bisschen zurückhaltender. Dann nehmen wir Rock My Vocal. Das tue ich zehnmal drauf. So, und bei der Vocal Chain machen wir De-Esser drauf. Weil das einfach gut ist, dass die ganzen F-Sounds Lisplo und so. Und da brauchen wir noch einen guten Reverb oder Plate Delay. Glaube ich vorher mit Delay. Die Frage ist, ob ich einen guten Delay habe. Ich könnte euch einfach einen Delay holen. Holen wir einen Delay. Komm. Dafür müssen wir es ganz schnell speichern oder Mix. Gott. Ist er gut der Delay? Ich habe keine Ahnung. Das sieht doch gut aus, nicht? Bewertungen sind auch gut. Okay, this offers everything. Nehmen wir es gut. Was? Nein, das ist jetzt ein Scheiß. Da gibt es auch kein Delay. Gibt es dann auch ein Delay? Also nochmal, ich muss nochmal das Projekt öffnen. Ja, Sali. Cool Chaperini. Keine Ahnung, wer du bist, aber Sali. Sali klingt doch gut. Ah. Aber wo bin ich stehen geblieben? Ah, genau. Die Rest Delay drauf. Zwar das. Und dann machen wir Slapback. Da klingt das besser. Dann tun wir das da drin. Und dann will ich eine gute Party suchen. Oh, meine Vocals sind so scheiße tönend. Also wirklich nicht so scheiße tönend. Aber das ist schwierig. Meine Vocals tönen scheiße. I have demons in my soul. Ja, das ist gut eigentlich. Ein bisschen tiefer. Und dann machen wir das hier ein. Und dann tönt das so. I have demons in my soul. Gut. Super. Tu ein bisschen Brei. Jetzt haben wir das schon. Gut. Jetzt noch Gitarre. Sind schon vier Jahre Scheiße. Aber bitte da sein. Das sind schon geil. Ich glaube nicht zweimal das Gleiche. Es sind schon geil. Es sind schon geil. Aber ich kann nicht zweimal das Gleiche dort, ja. Es soll ein bisschen greedy tönen. I really need you right now. I don't wanna be alone right now. Da der Bass. Und dann überlegt der könnte einfach mal EQ, einfach mal ein SSL verkommen. Einfach mal das verkommen. Ein bisschen. Jetzt fehlt einfach. I have demons in my soul. I have Super. Gut. Und jetzt, wenn wir alles ein bisschen gemacht haben, ungefähr, ja, gehen wir mit allen Dingen Bre. Hier mit allen gehen wir im Bre. Mit allen Dingen gehen wir im Bre und vor allem hier bei den Drums, die wir alle einzeln. Am Brief fahren. Ausser halt die Overheads. Weil da kann man von mit null an, blöd gesagt. Und da kann man gut anfangen. Mit Zack. Vocals. Oh, geht doch. Wieso ist das 3? Kann ich das drunter tun? I have demons in my soul. Ah, das ist Embry. Okay. Okay. Ich das ist einfach da drin. So. Okay, jetzt hat das Programm abgestürzt. Gut. Fangen von neuem an. Und zwar nur mit einem Kick. Was haben wir da? Ich bin doppelt. Das müsste natürlich 11-0 sein. Ist jetzt schwierig. Nicht zu viel. Gut, das ist gut. Jetzt gehen wir Snare Top. Kann man schon ein bisschen mehr. Das ist gut. Deiche. Gehen wir im Drum Room im Brief. Ja, da gehen wir schon im Brief. Wir gehen mit Overheads. Der will jetzt gedacht, wenn nur für Crash. Nicht zu viel machen. 15. Gut. Kommt die Right hier. Die fahre ich so ungefähr hoch. Durch ein Hi-Hat-Part. Genau, so. Hi-Hat und hier. So. Das ist zu viel. Ich könnte da ein bisschen mehr Low-End haben. Jetzt gehen wir im Drum Room Brief. Jetzt bekomme ich einen Anruf. Mein Gott, genau jetzt. Auf der Abnahme. Ich muss ab. Ist der Abnahme. So, ich muss leider die Session beenden, weil ich habe entweder abgemacht, nicht genau gewusst, wann. Jetzt mir die Person angerufen. Jetzt muss ich gehen. Haha, easy. Machen das irgendwann mal. Gut, ciao, tschüss, ciao zusammen.